Herzlich willkommen bei den smarten Kaminassistenzfunktionen von Spartherm. Mit unseren optimal abgestimmten Kaminassistenzfunktionen lassen sich deine Feuermomente noch schöner gestalten und das sogar effizienter und sicherer. SK-Matic, die Spartherm-Schornsteinzugregelung für eine konstante Zugleistung, einen optimalen Abbrand und weniger Holzverbrauch. Der richtige Druck im Schornstein ist entscheidend, um ökonomisch, effizient und umweltschonend zu feuern. Doch bauliche Gegebenheiten, äußere Witterungsverhältnisse und weitere Faktoren sorgen für schwankende Bedingungen beim Abbrand. SK-Matic gleicht diese Schwankungen im Schornstein aus und sorgt stets für konstante Bedingungen im Brennraum. Getreu dem Motto: einfach, intelligent und bequem feuern. Du fragst dich, wie das funktioniert? Ein integrierter Zugregler gleicht durch Frischluft den zu hohen Unterdruck im Schornstein aus. So wird der Schornsteinzug auf einem gleichmäßigen Niveau gehalten. Durch die effiziente Verbrennung des Brennstoffs benötigst du außerdem weniger Holz. Gleichzeitig wird die Rußbildung reduziert, sodass die Scheiben deines Feuerraums länger sauber bleiben. Die SK-Matic Schornsteinzugregelung von Spartherm. Optimale Druckverhältnisse im Schornstein. Mach dein Leben einfacher. Mach es smart mit Kaminassistenzfunktionen von Spartherm. Wenn du mehr über Spartherm und unsere smarten Assistenzsysteme erfahren willst, dann besuche uns auf www.spartherm.com.